Ja, es geht immer weiter. Lieber noch als von einem Italiener vorlesen, lasse ich mich von einem Italiener bekochen. Je mag die italienische Esse. Vor den Thermen des Caracalla. Finster zwischen Gölius und Aventinus. Einen Wolkenfeucht kommt der Wind vom düstern Felde Albas Berge im Hintergrunde schneebedeckt ragen. Eine Britin schlägt ihren grünen Schleier über ihre aschblonden Haar und sucht im Buch nach diesem Römerbau, der getrotzt den Wettern und Zeiten. Unablässig stürzen sich wogenähnlich dichte, schwarze, kreischende Rabenschwärme gegen die zwei mächtigen, härterem Angriff trotzenden Mauern. Was versucht den Himmel, ihr alte Riesen? Scheint der Augurvögel bestätigende Wut zu fragen. Ernst, durch Lüfte von Lateran tönt Glockengeläute. Ein Giorgia geht, mantelumhüllt vorbei, er pfeift gewichtig in seinem dichten Bart und blickt nicht auf. Hier rufe ich dich an, o Fieber, Gottheit der Gegend. Waren dir, o Göttin, die Mütter, der Müttergröße Tränenaugen teuer und ihre Arme ausgestreckt zur Abwehr von hingesunkenem Haupte der Kinder? War dir auf dem hehren Palatium lieb einst dein Altar, auch damals befloß der Tiber des Euandros Hügel und abends zwischen Kapitolin und Aventium heimsegelnd hob der Römer zu der sonnenumlächelten Ups Quadrata seinen Blick empor. Ein Saturnierkarmen, summte er langsam. Hör mich, Fieber, stoße die neuen Menschen weg mit ihrer kleinlichen Welt. Von diesem Orte, Heilgen, ist dieses Grauen, die Göttin Roma, hier schläft sie. Auf Palatiums Höhen ruht ihr Haupt, sie öffnet zwischen Cölius und Aventin die Arme, streckt zur Via Appia die Schultern Wucht aus durch die Capena. Ich wollte das nie kommentieren, aber nix Capita, verdammt. An die Siegesgöttin. Ich muss mal gerade hier eine Energiefrage klären. Okay. An die Siegesgöttin. Göttliche Jungfrau, schwangst du die Fittiche gnädig auf der Peltasten geneigten Helm, die mit dem vorgestreckten Lanzen harren, ihr Knie an dem Schilde stützend. Flogst du voran den Adlern der marsischen, in wilden Wogen stürmenden Kriegerschar mit deinen wunderbaren Glanze, scheuchend die wiehernden Paterosse. Melde den Namen mir jenes siegreichen Heerführers, den du auf deinen Schild nun schreibst, geneigt das Flügelpaar den stolzen Fuß auf den Helm des Besiegten setzend. Ist's ein Archon, der gegen Despotentum ruhmreich der freien heiligen Gesetz geschützt, ist es ein Konsul, der des Reiches Namen und Grenzen und Furcht verbreitet? Hoch auf den Alpen, herrlich im Sturmgebraus, möchte ich dich sehen, verkündend in Ferne und Zeit. Italien fußte hier, ihr Völker, Namen und Rechte zurückerobernd. Unter den Blumen, die der Oktober aus dem Römerschutte trauervoll sprießen lässt, sucht Lydia fromm, indes dir einen Kranz aus und legt ihn dir zu Füßen sanft. Was dachtest, spricht sie, teure Jungfrau, du in tiefer, feuchter Erde so lange Jahr, vernahmst du auf deinem Griechenhaupte, du das Getrappel der deutschen Rosse war? Und blitzend spricht die Göttin, ich hört es wohl, denn ich bin die hellenische Glorie und ich bin die Lateinerstärke, welche aus Erz durch Zeiten wandelt. Wie die zwölf Unheilsgeier, die Romulus erblickte, flohen die Zeiten vorüber, da erhob ich mich und rief, Italien, Tote und Götter sind dir Geleiter. Froh ihres Schicksals nahm mich nun Brescia auf. Brescia, die Starke, Brescia, die Eiserne, Italiens Löwin, Brescia, die den Durst in dem feindlichen Blute löschte. An den Quellen des Klitumnus.
Vor dem Berg, der rauschend im Winde seine dunklen Eschen wogend bewegt und frisch ins Weite durch die Lüfte von Waldsalbei duftet und Thymian. Steigen noch die Herden am feuchten Abend, o Klitumnus, nieder zu dir in deine Wellen, taucht ein umbrischer Knabe das in sträubende Schäflein. Während von dem Busen der braunen Mutter, welche barfuß sitzt vor der Hütte singend, sich nach dem saugende Kleine umblickt und aus dem runden Antlitz lächelt. Nachdenklich führt der Vater seine Hüften deckt und den alten Frauen Ziegenfell die Stärke der schönen Stiere vor dem bemalten Karren der schönen Stiere mit dem quadratisch breiten Brust, den ragenden Sichelhörnern, schneeweiß, sanft im Blicke, die einst Virgil und milde geliebt hat. Dunkel dampfen Wolken indessen auf dem Apennin. Es blickt von den Bergen, die sich rings im Kreise senken, das grüne Umbrien, groß und erhaben. Heil dir, grünes Umbrien, heil Klitumnus, Gott des reinen Quells, meines Landes Vorzeit spricht zu mir. Ich fühl um die heiße Stirn die Götter Italiens wehen. Wer warf die Schatten der Tränenweide auf die heiligen Ufer? Der Apenninenwind entreiß ich dich, weichliche Demutszeiten, teure Pflanze. Kämpfe, führe hier in den Winterstürmen tiefe Sagen, flüstere bei Maienhauch die schwarze Eiche. Jugendfroh rankt um ihren Stamm sich das Efeu, dicht im Kreise sollen Zypressen hier wie Riesenwächter stehen um den Gott, der auftaucht, und da Schatten singe die schicksalsschweren Lieder Klitumnos. Dreierreiche Zeuge, o melde wie der schwere Umbra, furchtbarer Kampfe vor dem lanzenfuhrenden Plänkler zurückwich und starke Eturien wuchs, wie dann Gradivus auf die vereinten Städte von Ciminus mit großen Schritten niederstieg, die römischen siegstolzen Feldzeichen pflanzend. Sieger und Besiegte jedoch versöhntest du, ein Heimgott beider Italiens, Gott und als vom Trasimenischen See die Wut der Punier ertönte, scholl durch deine Grotten ein Ruf, und auf den Bergen wiederholte das krumme Horn ihn, der du bei Mevanis Nebelflur die Rinderschar weidest, der du pflügst die Hänge der Hügel an den linken Rand des Nar, der du niederreißt die grünen Wälder über Spoleto oder feierst die Hochzeit. In der Marsstadt Todi, o lass das fette Rind im Röhricht, lass den jungen roten Stier auf halber Furcht und in der geneigten Eiche den Keil. Am Altar verlasse die Braut und eile, eile, eile mit deiner Axt, mit Pfeilen, Keul und Lanze, Hannibal droht Italiens Schutzgöttern furchtbar. O, wie lachte traulich die Sonne hier in dieser schönen Klause von Bergen, als von seiner Höhe Spoleto die riesigen Mauern unter Geheule fliehend sah, geballt mit Numidia-Pferden, grauenhaft umscharrt von Eisenhagel, von den Fluten lodernden Öles und den Siegesgesängen. Alles schweiget nun, in dem heiteren Wirbel sehe ich die steigende zarte Ader, zitternd zeichnet sie der Gewässerspiegel, mit einem leisen Sprudel in der Tiefe mit unbewegten Zweigen, lacht ein niedriger Wald, es scheint der Jaspis sich zu paaren mit dem Amethyst in schmiegsamer Liebe. Und die Blumen gleichen dem Saphir, von dem wilder Schein die starren Demanz umspielen, die leuchten kalt und rufen herab zum grünen schweigenden Grunde. An der Berge Fuß und dem Eichenschatten quillt dein Lied, Italien mit den Flüssen, ja, es lebten Nymphen, und dies hier ist ein göttliches Brautbett. Aus den Fluten tauchten, umwallt von Schleiern bläulich lang, Najaden, sie riefen in des Abends Stille ihre braunen Schwestern von den Gebirgen. Ja, das müssen wir jetzt mal etwas abkürzen heute. Au revoir.